Unterschied zwischen Schweizer und Ausländer, wenn der Sohn bei Schweizer Talente will mitmachen. Bei den Schweizer: Du Papi! Oh Mann, Janik, was ist los? Du nervst mich ehrlich, ey. Papi, ich wollte mich bei Schweizer Talente anmelden. Was meinst du dazu? Ja, aber meinst du das Richtige, Janik? Ja, sicher, sicher. Wieso nicht? Janik, so wie ich dich kenne, du als Trottel, da macht dich zum Affen nicht. Zum Affen. Was sollen unsere Nachbarn denken? Dass du ein Idiot bist, das weiss ich. Aber unsere Nachbarn denken, du bist normal. Aber ein Idiot bist du. Und du machst dich zum Affen dort, garantiert. Also gut, wenn du nicht an mich glaubst, dann mach ich's allein. Tschüss. Du, mach, was du willst, es ist mir wirklich gleich. Gleich ist's mir. Und bei den Ausländern: Baba, mein Sohn? Ich will mich anmelden bei Schweizer Talente. Schweizer Talente? Wie viel Franken kannst du gewinnen? 100.000 Franken. 100.000 Franken! Mein Sohn, du musst gehen dort. Wenn du gewinnen, wir bauen Haus in Kosovo. Es ist mein Geld. Wie bitte, wie bitte, wie bitte? Deine Geld, ah? Deine Geld. Ich habe dir Essen gegeben, 24 Stunden. Kleider gekauft, Schultasche gekauft. Und deine Geld, ah? Du machst diese Geld in dein Konto, schickst meine Konto und ich baue ein Haus in Kosovo. Fertig. Nein! Du Arschloch. Okay.